Den Alltag aussperren und einfach mal die Seele baumeln lassen. Genau das können Sie in unseren Ferienhäusern. Unsere geschmackvoll eingerichteten Unterkünfte mit hohem Ausstattungskomfort lassen dabei keine Wünsche offen. Natürlich sind in unseren Unterkünften auch Ihre Hunde herzlich willkommen. Zum Beispiel in unserer Ferienwohnung Weitsicht im idyllischen Bad Harzburg gelegen. Die vom Deutschen Tourismusverband mit 5 Sternen ausgezeichnete Ferienwohnung wurde im Jahr 2015 komplett renoviert und besticht durch ihre mit Luxus gepaarte Gemütlichkeit. Ihr Zuhause auf Zeit bietet auf rund 115 Quadratmetern Platz für bis zu 4 Personen, die in 2 Schlafzimmern mit hochwertigen Boxspringbetten nächtigen. Dabei muss auf keine Annehmlichkeit verzichtet werden. Stilsicher, farblich harmonisch aufeinander abgestimmt, stimmt hier alles für einen perfekten Urlaub. Gemütliche Tage und Abende verbringen Sie im mit Fußbodenheizung und Kaminofen ausgestatteten Wohnzimmer. Entspannen Sie einfach auf der einladenden Couch-Ecke oder lesen Sie ein gutes Buch im Ohrensessel und lassen Sie sich von Ihrem Liebsten oder Ihrer Liebsten dabei verwöhnen. 3 Smart TVs, Blu-ray-Player und eine Stereoanlage mit Dockingstation lädt zu einer unterhaltsamen Zeit ein. Dass WLAN inklusive ist, sehen wir als eine Selbstverständlichkeit. Auch in der Küche finden Sie viel Komfort. Vorhanden sind Geschirrspülmaschine, Backofen in Augenhöhe, mehr als genügend Geschirr, Bestecke sowie Töpfe. Mit dem Jura Kaffee Vollautomat ist der erfrischende Start in den Tag garantiert und kann abends beispielsweise auch auf einem der 2 Balkone am Holzkohlegrill ausklingen. Der Brocken oder volkstümlich auch Blocksberg genannt, Deutschlands höchster Berg im Mittelgebirge Harz, befindet sich in unmittelbarer Nähe im Nationalpark Harz und lädt zu ausgiebigen Wanderungen und Ausflügen ein. Auch Golfspielen oder entspanntes Flanieren in den umliegenden wundervollen Städten und Dörfern ist eine Option, für die Sie nicht weit fahren müssen. Weitere Unterkünfte von uns: Ferienwohnungen Weitsicht und Ferienwohnung Bergblicke bieten in Bad Harzburg Entspannung. In Pruchten, zwischen Ostsee und Bodden, genießen Sie in unserem Ferienhaus Carpe Diem Ihren persönlichen Traumurlaub. Auf der Halbinsel Zingst erwartet Sie das luxuriöse Ferienhaus Meerzeit. Dort erholen Sie sich zu jeder Jahreszeit nahe der Natur, in der Sauna und vor dem gemütlichen Kaminofen. Zuhause ist kein Ort, sondern ein Gefühl. Informieren Sie sich jetzt unter www.meinferienhausdörfer.de. Wir freuen uns auf Ihren Besuch.